Ich habe in letzter Zeit so oft Videos auf meiner For You-Page von Schweizer Girlies und ich liebe. Vor allem habe ich Videos von Leuten, die wirklich oft sagen, hey, schreib mal in die Kommentare, was macht ihr für Content und all das Zeug, um sich so ein bisschen austauschen. Und ich möchte jetzt meine Plattform auch mal nutzen, dass ihr euch austauschen könnt. Weil für die, die es wissen, ich habe vor 7 Jahren mit YouTube angefangen und damals hat auch so ein bisschen ein grösserer Schweizer YouTube-Kanal genau die Plattform geboten, um quasi den kleineren Creators die Möglichkeit geben, Kommentare zu schreiben, was sie so für Content machen, um sich so ein bisschen austauschen und kennenlernen. Von dem her, falls du schweizerischen Content machst, schreib in die Kommentare, wer bist du, was machst du für Content und von wo kommst du. Ich bin im Allgemeinen so ein bisschen überlegen gewesen, was ich könnte machen. Also jetzt einfach nur das Video, weil irgendwie, keine Ahnung, ich könnte ja vielleicht so Shoutouts geben an 1, 2, 3 Leute oder so. Oder vielleicht könnte man mit so ein paar so einen Creator-Nachmittag machen. Oder I don't know, schreib mal in die Kommentare, ich bin nur so ein bisschen überlegen, was man könnte machen oder wie ich das Ganze könnte supporten. Aber ich hoffe, ich kann immer mit dem Video so mal ein bisschen was in Bewegung setzen. Weil mir hat das damals wirklich hure viel gebracht. Also ich habe damals einfach eben in den Kommentaren geschrieben, ich bin Nati und mache Videos. Und ich habe vorher halt niemand gekannt. Das ist irgendwie auch so cringe gewesen, weil ich bin vom Dorf halt. Das ist einfach, du kennst niemanden, der ansatzweise auch Content gemacht hat. Und so habe ich wirklich so ein bisschen die ersten Leute kennengelernt. Ich habe mich das erste Mal mit anderen Menschen getroffen und habe Content mit denen zusammen gemacht. Und so bin ich dann auch wirklich in die ganze Social Media Bubble ein bisschen reingerutscht. Also wirklich, schreibt in die Kommentare oder auch falls ihr Leute kennt, eure Friends oder so, markiert die, schickt ihr das Video. Ich will, dass da unten in den Kommentaren ein Sharing and Caring wird. Ich bin gespannt.